Moin, Kevin, hab mich gerade mit einer getroffen und bin extra 50 Kilometer zu ihr gefahren. Haben uns meiner Meinung nach zwei Haar lang mega nice unterhalten. Als wir uns verabschiedeten, sagte sie, dass sie mir schreibt. Zehn Minuten später bin ich blockiert. Viel spinnen. What the fuck? Äh, der Song ist schon eher Fahr zu den Großeltern. Ja, so, Digga. Junge, imagine in so 20, 30 Jahren werden unsere Kinder einfach so sagen, boah, Digga, holy shit, wisst ihr noch den Song? Bro, ich wusste nie, wie der Typ weiß. Das haben wir immer gehört, als wir zu den Großeltern gefahren sind. Nicht mal paar Minuten her und Scraxby hat direkt eine Compilation hochgeladen, nur Megalul. Von was? Danke. Für die Donau. Vor einer Woche ist mein Kater abends humpelnd nach Hause gekommen. Hat erst mal ewig gedauert, bis ich ihn in seine Box bekomme hab. Der Arzt meinte dann, dass sein Bein verdreht ist und er entweder geschlagen oder angefahren wurde. Bro, warum ist dein Hamster draußen gewesen? Ich hab meine Apfelschrohle auf dem Klo vergessen. Die Ali..